Claim humanity causes the destruction of the galaxy. How can this be? Earth is surrounded by an alien armada. Our allies lie in ruins, their worlds ravaged. I don't see how we could be the great threat in the universe. There is a crusade coming. A crusade led by humans. And with it, the end of all things. Hallihallo und herzlich willkommen da bei Galactic Civilizations 3. Wow, da läuft es mir gerade kalt der Rücken ab. Ich habe mich natürlich schnell müssen ausschalten bei dem wunderbaren Intro. Viele werden jetzt vielleicht sagen, übrigens, wir sind da gerade bei der Version 1.0. Das Game ist gerade vor gestern rausgekommen. Vorgestern, gestern. Jedenfalls ganz frisch auf dem Markt, das ganze Teil da. Geniales Spiel. Ich habe noch keine einzige Minute davon gespielt, aber ich kann euch jetzt schon sagen, das wird ein geniales Spiel. Wow, es läuft mir immer noch kalt der Rücken dran. Wisst ihr, wieso? Das Game erinnert mich an zwei verschiedene Games aus den 90er Jahren. Und zwar das eine war, ja, wie hat es geheißen? Imperium Galactica 2 aus dem, ich weiss nicht mehr, 97, 98, 99 umeinander. Und dann noch der eine Teil von Warhammer 40k, also Warhammer 40.000, wo man auf einem Planet war, wo ich weiss jetzt nicht, wie das geheißen hat, aber es war auch eines der genialsten Spiele gewesen. Und auch das Intro, so die Machart vom Intro, einfach genial. Und ich freue mich jetzt schon, das Game können zu Let's Playen. Ich hoffe, ihr seid mit dabei. Ich habe euch nochmal schon ankündigen, dass das garantiert wird auf meinem Kanal laufen, aber so etwas von hundertprozentig. Nein, 200-prozentig. Ich weiß, es geht gar nicht, aber trotzdem. Ich freue mich drauf. Ich hoffe, ihr euch auch. Ich kann auch nicht versprechen, wenn das es wird kommen. Ich hau jetzt das wird so noch das kleines, kurzes Update-Video. Galactic Civilizations wird The Forest ersetzen. Das ist schon mal ganz sicher, weil The Forest werde ich nicht mehr weiterspielen. Im Moment, für den Moment. Ich habe wieder eine neue Aufnahmesession machen von The Forest und ich musste feststellen, dass der Spielstand korrumpiert ist, sozusagen. Also ich konnte nicht mehr können starten, es hat wieder von vorne angefangen, darum dort nichts mehr. Und ja, es ist sehr schade, aber es ist halt so. Aber dafür haben wir jetzt ein anderes geiles Game am Start. Ich freue mich jetzt schon. Das wird so wie so meine Anfangszeiten in EVE Online wahrscheinlich, wo so alles neu ist und wow, geil. Und das werde ich mit euch zusammen erleben. Ich habe noch keine einzige Minute gespielt von dem Ganzen. Ihr seht, das ist alles noch nicht mit Continue oder so. Wir starten dann ein ganzes neues Spiel und wow, ich freue mich einfach. Ich freue mich. Ich wünsche euch bis zum nächsten Video alles Gute und wir sehen uns dann und ciao zusammen und habt einen schönen Tag oder Nacht oder Morgen, was auch immer. Ciao zusammen.